Dudes, ich bin der Martin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant. Das ist die Serie, wo wir im FIFA 16 probieren, mit Hilfe von Breel Donald Embolo in die erste Liga aufzusteigen. Hello. Piu. Wuhu! Was ist das für ein Bullshit? So ist die Situation, wir haben 9 Punkte in 8 Spielen geholt. Absolut Scheiße von mir. Wir haben fünfmal verloren und nur dreimal gewonnen. Das kann es einfach nicht sein. Wir bräuchten jetzt noch 3 Punkte für den Titel. Aufgestiegen sind wir sowieso. Wir kriegen garantiert 1600 Münzen. Aber wenn wir würden aufsteigen, gäbe es 2000 bar auf die Hand. Wir müssen noch eins von diesen zwei Spielen, die wir noch haben, gewinnen. Das ist machbar. Als zusätzliche Hilfe habe ich mir die Kiki geholt. Sie bringt mir heute Glück. Gell, Kiki? Ich möchte euch ganz herzlich danken für die ganzen Vorschläge für Spiele, die ich bekommen habe. Leider habe ich nur 719 Münzen gehabt und habe mir nicht können einen Boetius oder so kaufen. Ich habe mir jetzt aber den Delgado gezogen, der hat 600 Münzen gekostet oder so. Aber auf jeden Fall, der Delgado ist ja jetzt im Team, versteht sich sackstark mit dem Embolo und ich bin gespannt, was auf uns wartet. Aber jetzt habe ich genug gelabert. Los! Wir haben den ersten Gegner gefunden. Wer wird gegen einen Jodelclub Martin probieren anzutreten? Ein Team, das komplett scheiße aussieht und wahrscheinlich auch komplett scheiße ist. Wir schaffen das. Ein Sieg und ich hätte den verdammten Titel und wir wären in Division 9. Der Jodelclub Martin muss jetzt einfach rissen. Was macht der Depp? Was macht der Depp? Was macht der Depp? Der ist direkt rausgegangen. Es hat nicht einmal gezählt. Was ist das für eine Hure? Jetzt habe ich keine Verträge mehr für die blöden Bitches. So, der nächste Gegner ist gefunden. Das Team sieht gar nicht mal so schlecht aus. Ich habe Angst vor dem Spielen. Aber ich schaffe das. Und hoffentlich ist es nicht so ein blöder Ficker wie vorher. Okay, wir haben schon mal eine Freistoßchance. Komm, Embolo, mach das Goal! Ich bin so nervös. Ich bin so verdammt nervös. Wenn wir das Spiel gewinnen, haben wir es geschafft. Nein, Martin, konzentrier dich doch! Huja! Oh Gott! Der kommt jetzt auf mich, der vergisst komplett, dass der Embolo kann skillen. Der vergisst, dass der Embolo kann skillen. Was mache ich, hure Dobel? Okay. Hä? Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Raus mit dem Ball. Verteidigen! Oh fuck, das war ein verdammter Pfostenschuss gewesen. Schön angenommen. Lauf, Embolo, komm jetzt. Den machst du. Embolo machen. Yes! 1-0. Embolo, du geile Sau. Schönes Pässli und dann einfach versenkt im linken unteren Eckli. Perfekt. Wenn es so weiterläuft, haben wir den Titel gewonnen. Ja. Delgado macht das Goal. Fernandes. Schön. Lauf, Fernandes. Lass dich nicht abblocken. Schieß! Oh! Weißt du wie, wenn wir das jetzt gewinnen? Weißt du wie? Aber der Embolo kann auch dribbeln. Der Embolo kann auch dribbeln. Der Embolo kann dribbeln und macht's Goal! Schau mal die schönen Dribble-Skills. Lässt sich echt Leute reden solltest du können. Was macht er jetzt? Geht er wieder raus oder was? Hallo! Der Typ hat einfach aufgehört zu spielen, aber in dem Fall warten wir einfach. Embolo! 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 Yes! 3-0! So ist eben richtig! Gut, es ist auch nicht schwer, so ein Goal zu machen. Aber trotzdem. So, jetzt hole ich mir hier den Ball und dann mache ich nichts mehr. Weißt du, eigentlich habe ich gehofft, dass, wenn ich jetzt hier das Spiel gewinne, dass es sich dann auch gut anfühlt. Aber so ist irgendwie nichts. Scheißegal, wir gewinnen den Titel. Es gibt fett Coins. Ah, jetzt ist er rausgegangen. Embolo 9,7 Wertung. Woohoo! 2479 Coins. Yes, wir haben es geschafft. Wir haben den Titel gewonnen. Yeah! Fetter Pokal haben wir uns gezogen. Wer ist das? Das spielt gar nicht bei mir. Herzlich willkommen in Division 9. Wir brauchen 6 Punkte, um nicht absteigen. Das heisst, zwei Games müssen wir sicher gewinnen. Erstes Spiel Division 9. Ich bin so geil drauf. Fuck, das Team ist ganz okay. Was erwartet uns echt in Division 9? Wie gut sind die Spieler? Ich habe schon in Division 10 fast keine Chance gehabt. Wir haben hier schon mal eine Chance. Lauf, Embolo! Oh. Er war, glaube ich, eh Offside gewesen. Aber trotzdem. Und jetzt lauf ein in der Mitte. Ich mache schöne Flanken. Dort ist niemand, dort ist niemand. Schön erkämpft. Lauf, Embolo! Der ist nicht Offside, der ist nicht Offside. Aber er macht das Goal nicht! Doppelpässle. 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 Jetzt Embolo aber. Verdammte Scheiße, mach doch die Goal. Komm, Doppelpässle, Doppelpässle. Und mach das Goal. Jawohl, was für eine Passkombination. Was ist das gewesen? Schau mal die Passkombination. Schau mal die Passkombination. Schau mal die Passkombination. Wunderschönes Goal. Siegfried. Ah, langsam fängt sich das Team an von einspielen. Ja, jetzt kommt der Embolo. Jetzt kommt der Embolo. Wie ein Dampfzug. Wie ein Dampfzug. Und mach's Goal! Bruh. Den muss er machen, den muss er machen. Verdammte Scheiße, die Statistik spricht für mich. Aber trotzdem, es ist noch nicht gewonnen. Ich darf kein Goal bekommen. Ich muss jetzt einfach noch einen reindrücken. 2-0, 3-0, 4-0, 5-0. Ich bin so nervös immer beim Gamen. Einfach decken, komm einer an. Und raus mit dem Ball. Oh Gott, das ist knapp gewesen. Ja. Okay, jetzt haben wir mal ein bisschen Freiraum hier zum Schnaufen. Und was mache ich? Ich spiele ihm den Ball direkt in die Füße rein. Der Embolo hat den Ball und er läuft und er läuft und er skillt. Und das gibt eine Penalty. Das gibt ganz klar eine Penalty, wenn nicht sogar rot. Gib ihm grad rot, stell ihn vom Platz. Geh ihn raus, stell ihn raus. Geil, was geil. Der Einzige, der kann das Goal machen kann, ist der Breel Donald Embolo. Wir gehen in die rechte Ecke. 2-0, wichtig. Vielleicht gewinnen wir jetzt tatsächlich das erste Spiel in der neuen Division. Lauf, Embolo, der ist nicht offside, der ist nicht offside. Oh, und 3-0. Embolo macht wieder ein Goal. 3-0 für den Jodelclub Martin. Schau mal, das hat er echt scheiße verteidigt. Und dann macht der Embolo jedes Mal. Ich will einfach noch den Hattrick mit dem Embolo schaffen. Das war so schön. Was für ein Ball! Was für ein Ball! Mach doch das Goal, du Hurendoubel! Lauf, lauf, lauf! Der geht rein, der geht rein, der geht rein! Oh, Embolo, Embolo! Yes, wir haben gewonnen! Ich glaub's nicht, wir haben 2 Spiele nacheinander gewonnen und haben schon die ersten 3 Punkte gemacht in der Division 9. Also warte jetzt mal, das heisst, wir müssen nur noch ein Spiel gewinnen und wir sind schon sicher. Und 2,5 Spiele gewinnen und wir würden schon aufsteigen. Das ist machbar. Schaut dir mal die Statistiken vom Embolo an. Das Einzige, was reinschießt, ist, dass es eigentlich 10 Spiele sein und nicht 11, nur weil der andere rausgegangen ist. Aber trotzdem, es sind 13 Goal und 2 Assists in 11 Spielen. Wie geil ist das? Der Typ ist einfach ein Tier. Also, ich habe jetzt 1993 Münzen. Ich brauche noch ein paar Verträge, das heisst, wir haben schlussendlich etwa 1200 bis 1400 Münzen zum Ausgeben. Ich würde mich hure freuen, wenn ihr ein paar Vorschläge würdet machen, welche Spieler das es dann sollen sein. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! 80% Impossible, mein Arsch. Ich schaff's im ersten Versuch. Fast! Ich sehe schon, die Minen hier sind richtig mühsam. Ich muss hier drüber kumpen und dann muss ich mich zurücklehnen. Und ich habe es im etwa 5. Versuch geschafft. Können wir das bitte nochmal anschauen? Du hast ein magisches WC und Andrea hockt auf dem WC. Ja, ein Bottle Run. Ah, fuck! Wollen wir doch mal schauen, wollen wir doch mal schauen.